Servus Leute und herzlich willkommen bei der Autotester.de, eurem Autotester des Vertrauens. Ich bin die Jessie und strahle wie ein Honigkuchenpferd. Warum ist das so? Ja, ich durfte mir heute zum ersten Mal die Giulia GT-AM angucken und möchte euch da so ein bisschen mitnehmen und euch zeigen, was an der alles so besonders ist und warum sie ja schlappe 180 knapp 1000 Euro kostet. Falls ihr Bock drauf habt, bleibt gerne dran. Ihr findet uns vom www.autotester.de nicht nur hier auf YouTube, macht gerne die Glocke an, sondern auch auf Instagram, Facebook und TikTok. Abonniert uns auch da und dann würde ich sagen, gehen wir mal los und jetzt schauen wir uns die Optik an. Kommt mit! Aber bevor wir jetzt mit dieser mega krassen Optik anfangen, kurz noch etwas in eigener Sache. Schaut gerne mal bei unserem Kooperationspartner GoLeasy vorbei. Das ist eine Vergleichsplattform für Leasingangebote. Die vergleichen unter anderem ja Zwischenangeboten von Null-Leasing, Vehiculum oder auch Leasingmarkt. Schaut da gerne vorbei, da findet ihr garantiert euren Traumwagen. Wahrscheinlich nicht die Giulia GT-AM, aber jetzt kommt mal her und jetzt schauen wir uns das Ganze mal im Detail an. Wir haben da drüben nebendran nochmal die normale Giulia Quadrifoglio, Modelljahr 2019 hingestellt und hier jetzt für euch im Vergleich ja die GT-AM. Warum steht die jetzt da? Ja, Alfa Romeo ist jetzt 110 Jahre alt geworden und wir haben jetzt hier eine wahnsinnige Performance-Variante, die nicht nur optisch ziemlich geil aussieht, sondern eben auch bei den Motoren 30 PS mehr hat und wahrscheinlich 600 Newtonmeter, das wurde uns noch nicht so genau gesagt, und ja, wahrscheinlich auch eine ähnliche Maximalgeschwindigkeit. Aber jetzt fangen wir mal hier mit der Optik an. Wir haben hier vorne ja noch immer die Bi-Lichter, die kennen wir ja auch schon von der normalen Giulia. Und was ist jetzt anders? Das Ganze sieht halt viel aggressiver aus und wir haben hier wirklich quasi fast alles aus Carbon. Das ist wirklich krass. Hier die ganze Front ist aus Carbon. Die Motorhaube ist aus Carbon, die zeige ich euch nachher auch noch von innen. Wir haben hier diese ganzen Elemente aus Carbon und auch dieser Splitter ist in Carbon. Und mega krass, ich weiß nicht, was ihr davon haltet, aber das Alfa Romeo-Zeichen ist jetzt hier in Schwarz und Silber und eben nicht mehr in Bunt, wie ihr es normalerweise kennt und auch da drüben seht, schaut es mal bei der normalen Giulia an, sondern eben in Schwarz und Silber und das finde ich mega krass und schön. Dann haben wir auch hier nochmal eine Umrandung mit Carbon und wir haben ja diesen Scudetto eben auch nochmal in Carbon und wahnsinnig viele Lufteinlässe. Wir haben hier natürlich auch diese ganzen Assistenzsysteme nicht, die wir bei der Giulia haben, weil die braucht man bei so einem Rennstreckenauto eben nicht. Sieht schon ziemlich krass aus. Schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr davon haltet. Ich finde die wirklich hammergeil. Jetzt gehen wir mal hier ein bisschen an die Seite. Wir haben hier oben übrigens auch nochmal Lufteinlässe, genauso wie bei der Giulia. Hier an der Seite auch nochmal Lufteinlässe. Und der Sascha hat mir vorhin gesagt, jeder Lufteinlass hat hier auch einen Luftauslass. Das ist also alles funktionabel und nicht nur nach Optik ausgewählt. Dann haben wir hier 20 Zöller drauf. Ich finde die auch mega geil. Wir haben ja auch dieses Alfa Romeo-Zeichen nochmal in diesem Silber-Schwarz. Und wir haben hier ja Keramikbremsen in einem Gold. Die kann man sich selbst konfigurieren in, ich glaube, auch noch Schwarz beispielsweise und Rot und Weiß. Dann haben wir hier das Quadrifoglio-Zeichen und hier ist aber besonders, dass das eben unter dem Lack ist. Schaut euch das mal an. Normalerweise haben wir bei der Giulia beziehungsweise bei der Quadrifoglio eben das hier so ein bisschen draufgesetzt. Hier seht ihr jetzt den Unterschied. Das heißt, es ist direkt in den Lack integriert, was wirklich hammergeil aussieht und mir auch sehr gut gefällt. Wir haben hier auch nochmal einen Lufteinlass bzw. Auslass in dem Fall. Und dann haben wir hier die Spiegelkappen in Carbon und auch mit einer italienischen Flagge drauf. Hier haben wir dann einen Seitenschweller auch in Carbon und schaut mal dieses schöne Detail, wie der hier hochgeht und sich eben da so ausformt. Und wir haben hier ja eine Karosserieverbreiterung bzw. eine längere Spur, und zwar um 5 cm, auf jeder Seite 2,5 cm. Und hier hinten haben wir dann auch noch eine Rathausvergrößerung bzw. Verbreiterung, eben auch aus Carbon. Mega krass. Sonst haben wir hier abgedunkelte Scheiben, schwarze Umrandung um die Scheiben und ich gehe gleich mit euch vorne rein. Ich zeige euch erstmal noch das Heck, weil das ist der absolute Hammer. Hier haben wir auch nochmal 110 draufstehen. Da ist es, 110 Jahre Alfa Romeo. Und jetzt schauen wir uns da hinten mal das Heck an und
Alter Verwalter, ist das ein Spoiler. Ich weiß nicht, was ihr davon haltet. Ich finde den ziemlich krass. Es ist jetzt gerade noch ein Prototyp. Der soll dann auch noch in 3 Stufen anpassbar werden. Da hat man dann hier eben eine manuelle Anpassung, die man selbst machen kann. Hier ist dann auch nochmal das silberschwarze Alfa Romeo Zeichen. Und wir haben hier unten ja eine richtig krasse Akrapovic-Auspuffanlage aus Titan. Da zeige ich euch den Sound auch gleich noch. Da könnt ihr euch drauf freuen, der ist mega krass. Und dieser ganze Diffusor ist eben auch aus Carbon. Schaut euch den mal an, der sieht echt brachial aus. Richtig geiles Auto. Dann springen wir vorne noch kurz rein, kommt mal mit. Und zwar gibt es ja jetzt die GTA und die GTA M und die unterscheiden sich einerseits durch den Heckspoiler eben und aber auch, dass wir hier, guckt da mal rein, bei der GTA M keine Rückbank haben und einen Überrollbügel und die Gurte bzw. der Überrollbügel ist dann immer in Wagenfarbe und wir haben hier 3 Wagenfarben, die wir uns aussuchen können. Das ist einmal dieses GTA Rot, das ist wirklich der absolute Hammer, Montreal Grün und Bianco Trofeo Weiß. Ich finde das Rot aber absolut mega geil, ich weiß nicht, wie es euch geht. Und wir haben hier vorne noch Sabelt Sitze bzw. auch Gurte. Das ist ein 5-Punkt-Gurt. Ich mich da jetzt mal rein, dann seht ihr mal, wie das aussieht. Schon mega krass, oder? Und die kann man sich eben ja in Schwarz oder in Rot konfigurieren und auch hier diese ganzen Stickungen bzw. ja diese ganzen Nähte gibt es in Schwarz oder in Rot und hier ist alles wirklich farblich wahnsinnig gut abgestimmt. Sonst ist hier drin im Innenraum nicht so viel anders, außer hier vorne einmal die Türöffner, die sind ja mit so einer Schlaufe. Und hier vorne, schaut mal, steht dann jeweils die Nummer. Es gibt nämlich nur 500 Stück. Das GTA M-Modell ist limitiert und da habt ihr dann genau stehen, ja, welche Nummer dann euch gehört. Aber jetzt würde ich sagen, zeige ich euch mal noch kurz den Motor. Da springen wir noch kurz vor. Und zwar haben wir hier den typischen oder Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio typischen V6 Biturbo. Der hat normalerweise bei der Giulia 510 PS, der hat jetzt hier aber 540 PS, also 30 PS mehr. Wir haben hinten auch nochmal den Heckspoiler, der dann natürlich für mehr Downtrieb sorgt. Wahrscheinlich ist die Maximalgeschwindigkeit unter diesen 307 km/h, aber kommt mal genau mit. Ich würde nämlich jetzt sagen, ich zeige euch nicht den Sound, ihr geht mal hinten rum. Ihr bleibt genau da und ich zeige euch jetzt den Sound. Und dann schreibt ihr mir in die Kommentare, wie ihr ihn findet. Kommen wir zu meinem kurzen und sehr schnellen Fazit und der Beantwortung der Frage, ob die Giulia GTA M für mich ein absoluter Traumwagen ist. Und ich muss euch ehrlich sagen, ja, das Auto macht absolut was her und hat mein Herz wirklich erobert. Aber der Preis spricht für mich leider dagegen, dass ich es mir jemals leisten kann. Die Giulia Quadrifoglio, wie sie jetzt hier steht, beginnt bei 79.000 €. Die Giulia GTA M, ja, die liegt dann bei 178.000 €, was dann doch schon ein ziemlich krasser Preis ist und für mich leider nicht erschwinglich. Was ich aber wirklich cool finde, was Alfa Romeo macht, ist, wenn ihr euch so ein Auto kaufen wollt, dann begleiten die euch von Anfang bis Ende, streichen euch sozusagen die Hand und ja, helfen euch bei der Konfiguration, aber auch bei dem Kauf eures Traumwagens. Ich finde es ziemlich krass, ist sehr kundenorientiert und ich glaube, wenn man sich so ein Auto kauft, möchte man ja auch so ein bisschen dabei sein, wie es eben beklebt wird beispielsweise. Oder wie es eben konfiguriert wird. Und ja, auch die Konfigurationsmöglichkeiten sind für mich wirklich wahnsinnig italienisch und geschmacksvoll. Ich weiß nicht, wie ihr davon denkt oder was ihr davon haltet, aber ich finde es wirklich hammergut. Ja, und diese Pommes-Theke da hinten hat auch so ein bisschen mein Herz erobert. Schreibt mir gerne in die Kommentare, ob ihr die Giulia GTA M selbst fahren würdet. Ja, falls ihr vielleicht auch die Giulia euch kaufen wollt oder auch die Giulia GTA M oder einfach mal nach Leasingangeboten gucken wollt, dann schaut gerne mal bei unserem Kooperationspartner GoLeasy vorbei. Das ist eine Vergleichsplattform für Leasingangebote. Die vergleichen unter anderem ja zwischen Anbietern wie Leasingmarkt, No Leasing oder auch Vehiculum und da findet ihr garantiert euren nächsten Traumwagen. Hier seid ihr aber gelandet bei www.derAutotester.de, eurem Autotester des Vertrauens. Abonniert uns hier gerne auf YouTube, würde mich riesig freuen, oder auch auf Instagram, Facebook und TikTok. Gebt uns auch da ein Abo und dann würde ich sagen, sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Mal, wenn wir dann die Giulia GTA M auch selbst fahren dürfen. Bis dann, Freunde.